Herzlich willkommen, liebe Zuschauer, zu einem neuen Simca-Video. Heute fangen wir das Video mal ganz anders an. Ich bin heute unterwegs im Simca Rallye 2 in dem richtig geile grüne Auto. Das Auto geht richtig gut, hat richtig Leistung. Ich bin jetzt gerade unterwegs zu der letzten Probefahrt. Fahre hier nochmal meinen kompletten Messbereich ab. Gerade mit Lambda-Sonde und so weiter, schaue, ob alles funktioniert. Mein Sohn ist auch eine Runde mitgefahren, zeige ich euch auch gleich, dem hat es auch gefallen. Also das Auto muss dann doch richtig gut gehen. Mich jagt hier gerade ein Quad. Der wird es bestimmt gleich überholen. Ja, auf jeden Fall bin ich jetzt hier unterwegs. Werden wir mal Quad jagen. Leute, der geht. So, ich hab's Quad wieder. Nicht mit mir. Jetzt setzt er wieder an zum Überholen. Leute, ich muss leider Gas geben. Simca fällt hier auseinander, Quad verblasen. Da muss er sich schon mit einem anderen anlegen. Leute, der geht wie die Sau. Das Auto geht wie die Sau. Man hat es gerade gesehen, wir haben hier einen richtigen Leistungsunterschied, also Quad zum Simca, aber er hat keine Chance. Von dem her soll er sich nächstes Mal ein anderes Auto suchen. Aber sowas macht man ja eigentlich auch nicht. Aber ich konnte jetzt nicht anders. Also ich habe jetzt hier einfach mal Gas geben müssen. Aber auf jeden Fall, das Auto geht richtig geil. Leute, wir ziehen nochmal durch. Zweiter Gang. Leute, der geht, der will. Kommt da noch eine Kurve. Der geht wie die Sau.
Auto an der Tankstelle. Komischerweise sauft er mir den Haar vom Kopf. Aber so läuft er richtig, richtig geil. Habe jetzt auch nochmal nach der Lenkung geschaut. War jetzt auch nicht so toll, aber jetzt fährt er sich richtig gut. Ja, ich denke, dann kann der das Auto eigentlich auch wieder abholen. Läuft er jetzt soweit. Gab ja hier Zündungsprobleme, hat nicht oder wollte nicht oben rausdrehen. Wie gesagt, das macht er jetzt mittlerweile. Das funktioniert wieder, haben wir in den Griff bekommen. Vergaser waren leicht undicht, die haben wir ein bisschen getropft. Hab da jetzt nochmal neue Dichtungen reingemacht und so weiter. Das funktioniert eigentlich auch. Läuft schön an im Stand. Werde ich hier mal versuchen umzudrehen. Nichts kaputt machen. Aber soweit richtig geiles Auto. Kann man schön mitfahren. Nicht gut, oder? Oder was sagst du? Läuft der gut? Ja? Geht er besser wie der Schwarze, wie die anderen Simca? Der ist schneller. Der ist schneller. Und schneller wie ein NSU. Nee, der ist noch schneller. Ein NSU ist noch schneller. Was hast du eigentlich mit dem NSU? Wir haben gar keinen NSU. Ich kaufe einen. Du kaufst einen? Natürlich. Nein. Wir fahren kein NSU, wir fahren Simca. Nein, ich kaufe. Dann kaufe ich mir beides. So wie der rote, wo wir gehabt haben. War der rote NSU cool? Ja, so eine. Der war gut. Aber mit so Wasser, so Streifen. Wasserstreifen. Ja, so Wellen wieder. Oder ein blauer. Im blauen. Blauer NSU. Ja, das sieht schön aus. Noch ein bisschen gelb so. Ja? Ja, und Simca nicht? Ja, schon. Simca ohne ein NSU? Ja? Nein. Ein Simca ist ein Straßenauto. Simca ist ein Straßenauto. Und der Zoo ist ein Simca-Auto. Echt? Jetzt pass auf, jetzt ziehen wir nochmal durch, oder? Sollen wir richtig Gas geben? Ja? Ja? Festhalten. Geht gut, oder? Ja? Kann man das lassen? Oder ist zu langsam? Zu schnell? Nein! Der ist ja nicht zu schnell. Hört sich gut an, oder? Ja. Willst du doch lieber 7K fahren, nicht so? Beides! Alter! Leute, irgendwas stimmt mit dem nicht. Der will einen NSU fahren. Katastrophe. Nee? Was? Ein Audi? Es wird immer schlimmer. Hallo, wir fahren Simca. Was? Nein. Corsa. Opel kann ich auch fahren, ja. Opel kann man fahren. Aber Audi fahren wir nicht.
gedacht, du wolltest einen NSU fahren. Ja, aber Papa hat gar keine Teile für den NSU. Ich muss es bestellen. Ja, klar. Nein, ich habe gar keine Teile für den NSU. Ja, ihr lieben Zuschauer, dann sage ich schon wieder danke fürs Einschalten. Wie gesagt, ich hoffe, euch gefällt das Video. Ihr habt gesehen, meinem Sohn gefällt es auch, mit dem Simca Rallye 2 zu fahren. Ist wirklich ein schönes Auto und macht auch richtig Spaß, mit dem Auto zu fahren. Wie gesagt, schaut euch das Video an, lasst einen Kommentar da, abonnieren auf jeden Fall nicht vergessen und dann sage ich bis zum nächsten Video. Viel Spaß beim Einschalten und ciao.